Hallo meine Lieben und ganz herzlich willkommen zu eurer Abendbotschaft und natürlich zu dem Tagesorakel für den Samstag. Wir schauen jetzt erstmal rein, was uns der heutige Abend ja so bringen wird. Und wir schauen rein. Beistand, eine ganz wichtige Karte. Geduld dazu. Und Bausteine. Also wir finden heute Abend nochmal genau die Bausteine, die unsere Zukunft jetzt bauen. Und das ist doch genau das, was du auch wirklich, wirklich willst, ja. Und du hast einen spirituellen Beistand, ein Guidance, wie auch immer dabei, der dich unterstützt. Wie sieht es für den Samstag aus? Das Schicksal. Und wir sind mit dem Strom fließend unterwegs und treffen positive Entscheidungen. Also auch eine ganz tolle Energie. Hier seht ihr übrigens mal alle Booster, die jetzt eingesetzt worden sind beim letzten Live, das ich gemacht habe. Und das sind immer private Lives und die sind handgemacht, die Energiewerkzeuge hier aus dem Schwarzwald. Und ich bin auf den gekommen, weil der Mann Klaas Mandalas gemacht hat für Gräber. Klingt ein bisschen skurril, aber er ist super spirituell, gibt in jeden Stab auch mein Lurtwasser mit rein. Das zischt und bitzelt dann. Ich war da einmal dabei beim Machen, das ist ganz toll. So, wollte ich nur auch mal zeigen, weil sie jetzt auch gerade hier stehen. So, meine Lieben, wie sieht's für die einzelnen Zeichen aus? Für die Feuerzeichen, die brauchen ein bisschen Ruhe, ein bisschen Rückzug, sind ein bisschen, kapseln sich ein bisschen ab, ja, brauchen Ruhe von der Woche. Für die Erdzeichen, die sind in Verhandlungsgeschick unterwegs, gesprächig, ja, haben aber auch Sehnsucht nach der Ferne. Feuerzeichen Stier, Feuerzeichen Widder, Löwe und Schütze, Erdzeichen Stier, Jungfrau Steinbock, die Luftzeichen Zwillinge, Waage und Wassermann. Hier haben wir auch eine ganz tolle, plötzliche, schöne Gesellschaft, eine schöne Feierlichkeit dabei. Und für die Wasserzeichen Krebs, Skorpion und Fische, da wird's gemütlich im Zuhause. Die haben einen regenerativen, kraftvollen Tag vor sich. Und so wünsche ich euch allen, meine Lieben, einen guten Start ins Wochenende. Mucho, mucho amor.